Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ihr seht, ich bin da jetzt auf der Mobile-Version von Star Stable unterwegs. Weil ich will es einfach mal ausprobieren. Ich bin extrem schlecht bei Handyspielen, vor allem was die Steuerung anbelangt. Ich komme einfach nicht klar damit. Und das Ross will jetzt aus irgendeinem Grund. Es ist verdammt anstrengend. Ja, ich habe gedacht, ich mache jetzt ein Rennen, wahrscheinlich in Firgrove, weil ich das am besten kenne. Und ja, ich hoffe, mit der Lautstärke passt alles. Ich habe vor kurzem ein Testvideo aufgenommen. Das sollte jetzt eigentlich gehen. Aber wie schon gesagt, ich komme mit der Mobile Games Steuerung einfach überhaupt nicht klar. Weil das Problem bei mir ist, ich muss schauen, was passiert. Ja gut, mein Handy eskaliert gerade. Weil ich muss schauen, also dort schauen, was da passiert. Aber gleichzeitig muss ich auf die Buttons schauen. Zum Beispiel beim Gas geben muss ich jetzt dort schauen, wo ich nicht drücken, weil sonst vertippe ich mich ständig oder auch beim Springen. Das ist voll schwierig. Aber mit dem gefühlt komischen, ja, super, Wendekreis, wo es da auf der Mobile-Version gibt. Irgendwie. Obwohl, es geht eigentlich. Aber es ist gar nicht mal so einfach. Nein, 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 nein. Ja, auf dem PC ist es eindeutig einfacher. Ich habe früher ständig nur auf dem Handy gespielt, also so vor über 10 Jahren schon. Und dort bin ich voll klar, so in Minecraft oder so. Und jetzt ich muss wirklich jedes Mal auf den Springbutton schauen, damit ich den treffe, weil sonst, wenn ich jetzt... Ich treffe den nicht. Ja, ich weiss nicht, wie andere so Jumpies reiten können. Ich kann sie nicht mal vom PC mit den Jumpies und die macht es auf dem Handy mit der schlimmsten Steuerung überhaupt. Ich versuche nochmal das Rennen. Okay, mach es noch grösser. Ich versuche die da. Rückwärts. Ich treffe ja nicht mal den Button zum Quest, also das Rennen. Ah, nee. Hey, hey. Es geht da durch. Genau, jedes Mal, wenn ich springe, vibriert mein Handy und ich glaube, ich höre das. Oder du musst sogar abbremsen, damit du die Kurve schaffst. Es ist so schlimm. Wie können andere so spielen? Ich meine, jeder hat seine eigenen Gewohnheiten und alles. Aber ich selber, ich komme einfach nicht klar damit. Jetzt habe ich mich wieder voll vertippt. Darum konnte ich nicht springen. Okay, da bin ich jetzt aus Versehen ausgewichen. Es ist echt nicht einfach. Vor allem, wenn man sich keine Handysteuerung gewöhnt, also Mobile Game Steuerung gewöhnt ist, dann kommt man einfach nicht klar damit. Wow. Wie habe ich das geschafft? Ich bin einfach einmal abgehoben. Okay, Starterlaubnis. Cleared for Takeoff. Einfach einmal quer durch. Was? Einmal einfach fast ins Weltall geflogen. So, jetzt schaffe ich es aber. Perfekt. Gut, ich habe 20 Sekunden länger gebraucht als sonst. Ja, das war jetzt ein kurzes experimentelles Dings da Video gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und es ist sicher ein bisschen lustig, um da mal eine andere Steuerung auszuprobieren und andere Plattformen. Ja, wie gesagt, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.